Mein Name gehörte den Göttern und meine Hand diente ihnen. Adolfs Augen verdüstern sich, damit ist Schluss. You serve none but yourself. Without contact with your order, you can have no higher purpose. Only the base concerns of the flesh. You have cast yourself from our ranks. Du dienst niemandem als dir selbst. Ohne Kontakt mit dem Orden kannst du keinen höheren Zweck dienen, nur den niederen fleischlichen Notwendigkeiten. Du hast dich aus unseren Reihen ausgeschlossen. And I should have done it years before. I'd rather live in uncertainty than servitude. Und ich hätte es schon vor Jahren tun sollen. Ich lebe lieber in Unsicherheit als in Knechtschaft. And that uncertainty would lead you where it leads everyone. To doubt, to emptiness, to the many cruelties inspired by disbelief. You will have to forgive your grandmaster for remaining skeptical of his initiates' choices. Und dass Unsicherheit dich dorthin führen würde, wo sie jeden hinführt. Zu Zweifeln, zur Leere, zu den vielen Grausamkeiten, die der Unglaube inspiriert. Du musst deinem Großmeister vergeben, dass er weiterhin skeptisch ist, was die Entscheidungen seines Initiierten angeht. You are far from home, Dwarf. Taos blickt auf Sargania ab. Du bist weit von zu Hause entfernt, Zwergin. I knew my hunt would send me a long way from Masuk. It was a challenge I was glad to undertake for my village. Sargani hebt ihr Kinn. Ich wusste, dass meine Jagd mich weit von Masuk fortführen würde. Es war eine Herausforderung, die ich für mein Dorf gerne aufgenommen habe. A journey then. It must be of some import to take you so far and to last so long. Eine Reise also. Sie muss wichtig sein, wenn sie dich so weit weggeführt hat und so lange gedauert hat. Anything worth doing comes at great cost. Sarganis Augen blitzen auf. Alles, was es wert ist, getan zu werden, hat einen hohen Preis. So it was worth it then. To tell a dying beast of things it neither understood nor had memory of. Taos hebt in gespielter Überraschung die Augenbrauen. Hat es sich also gelohnt, einem sterbenden Tier von Dingen zu berichten, die es weder verstand noch an die es sich erinnerte? You are here because you are lost. The gods cannot reach everyone, I'm afraid. May you fare better in your next lives. Taos mustert eine Gruppe einem nach dem anderen. Ihr seid hier, weil ihr euch verirrt habt. Die Götter können nicht jeden erreichen, fürchte ich. Möge es euch in eurem nächsten Leben besser ergehen. Er richtet seinen Blick auf dich. I gather you have had your soul awakened. Why else would you shadow my footsteps like some stray mongrel? You think I have something to offer you, but our business was concluded long ago. Deine Seele wurde erweckt, wurde mir zugetragen. Warum sonst würdest du meinen Schritten folgen wie ein streunender Straßenköter? Du glaubst, ich hätte dir etwas zu bieten, doch unsere Angelegenheiten wurden vor langer Zeit abgeschlossen. Was weißt du über unsere Angelegenheiten? Unsere Angelegenheiten sind abgeschlossen, wenn du mir alles gesagt hast, was du weißt. Ich habe mein Leben nach den Lügen gelebt, die du verbreitet hast. Du schuldest mir die Wahrheit. Einer von uns wird in diesem Raum sterben. Du kannst deine Lüge vorher eingestehen. Wir haben einander nichts mehr zu sagen. Nehmen wir mal das Erste. You think your abilities only flow in one direction. That isn't how it works, I'm afraid. Not for me. For all that you saw of my soul in the sanitarium, I saw as much of yours. Du glaubst, deine Fähigkeiten würden nur in eine Richtung fließen. Doch ich fürchte, so funktioniert das nicht. Nicht für mich. Du hast im Sanatorium meine Seele gesehen, doch ich habe auch deine gesehen. Ich habe in meinem Leben nach den Lügen gelebt, die du verbreitet hast. Du schuldest mir die Wahrheit. I answered your questions once. That your soul is not fit to accept the answers is of little concern to me. I lied to no one. Not to you, not to anyone. The gods are real. They are everything we need them to be, and the world is better for it. Ich habe deine Frage schon einmal beantwortet, dass deine Seele nicht in der Lage ist, die Antworten zu akzeptieren. Schert mich wenig. Ich habe niemanden angelogen, dich nicht und auch niemand anderen. Die Götter sind real, sie sind alles, was sie für uns sein müssen und die Welt ist dadurch besser. Du hast einer ganzen Generation ihren Platz in der Welt verwehrt. The heart of this country has skipped a beat. Nothing more. I have done far worse. I plunged the peaceful kingdom of Telosus into civil war. I slew the monarch of Desontio, whose people never knew hardship under his rule, and replaced him with a cruel despot, who brought them to ruin. Das Herz dieses Landes hat einen Schlag ausgesetzt, nichts weiter. Ich habe schon viel Schlimmeres getan. Ich habe das friedliche Königreich Tolosus in einen Bürgerkrieg gestürzt. Ich habe den Monarchen von Desontio getötet, dessen Volk unter seiner Herrschaft niemals Not kannte, und ihn durch einen grausamen Despoten ersetzt, der ihn in den Ruin geführt hat. When plague arrived at the great city of Arborensis, I saw to it that the cure did not. They piled their dead outside the city in heaps that rose above their walls.
Als die Pest die große Stadt Arborensis erreichte, sorgte ich dafür, dass das Heilmittel das nicht tat. Sie warfen ihre Toten vor die Stadt, bis die Leichenhaufen die Stadtmauern überragten. Dies könnte diese Gräueltaten rechtfertigen. That's where you are mistaken. Da täuscht du dich. There was a time, back when your soul was still a shapeless mist, when the world believed only in false gods. Thousands of them. Gods that told them to take slaves. Gods that told them to make war upon their neighbors and devour the slain. Gods that told them to burn their children alive and cover themselves in the ashes as a sign of their faith. Es gab eine Zeit, als deine Seele noch ein formloser Nebel war, als die Welt nur an falsche Götter glaubte, tausende von ihnen, Götter, die ihnen sagten, Sklaven zu halten, Götter, die ihnen sagten, Krieg mit ihren Nachbarn zu führen und die Gefallenen zu essen, Götter, die ihnen sagten, ihre Kinder bei lebendigem Leibe zu verbrennen und sich als Zeichen ihres Glaubens mit ihrer Asche zu bedecken. But all that changed when they learned of the true gods. Our gods. All those misshapen bestial instincts melted beneath the radiance of our God's majesty. You could see it in their eyes. That dull emptiness replaced with the glimmer of a kindled spark. Doch all das änderte sich, als sie von den wahren Göttern erfuhren, unseren Göttern. All diese deformierten, bestialischen Instinkte versanken unter dem majestätischen Glanz unserer Götter. Man konnte sie in ihren Augen sehen, wie die dumpfe Leere durch einen glühenden Funken ersetzt wurde. Sie zu lernen, dass es keine Götter gibt, hätte denselben Zweck erfüllt. Und zu etwas noch viel Schlimmerem geführt. Had you imagined this existence? The one the apostate would have created? We are not all so virtuous as she. Without our gods, the most wicked, the most tyrannical, they would take that power for themselves. Hast du dir diese Existenz vorgestellt? Die Existenz, die durch das Apostat entstanden wäre. Wir sind nicht alle so tugendhaft wie sie. Ohne unsere Götter werden die Bösen, die Tyrannischen, diese Macht selbst an sich reißen. But more than that, it would be a hollow existence. All mysteries forever unanswered. All purposes constructed from meaninglessness. No endings to bring closure. Only a wheel turning without mercy. Doch noch grinding our spirits to dust. Doch noch mehr wäre es eine leere Existenz. Taos blickt dich an, nicht mehr an, blickt dich nicht mehr an, während er spricht. Die uralte Maschine spiegelt sich tanzend und zuckend in seinen Augen. Alle Mysterien für immer unbeantwortet, jeder Sinn aus purer Sinnlosigkeit konstruiert. Kein Ende, kein Abschluss, nur ein Rad, das sich gnadenlos dreht und unseren Geist zu Staub zermalt. Du unterschätzt die Leute. Wenn es so sein muss, dann sei es so. Auch deine Art an einen zu hohen Preis. It is the least of all possible costs. Are you so dense as to think a faithless world would not be ridden with calamity? Taos runzelt zornig die Stirn, zumindest den geringsten aller möglichen Preise. Bist du so dumm zu glauben, dass eine Welt ohne Glauben nicht von Katastrophen heimgesucht werden würde? All I have seen, the millennia of experience. I will not be dissuaded from this course. This is the only way. Alles, was ich gesehen habe, die vielen Jahrtausende an Erfahrung, ich lasse mich von diesem Kurs nicht abbringen. Es ist der einzige Weg. Gib es zumindest zu. Gib zu, dass die Götter keine wahren Götter sind. Ich muss es aus deinem Munde hören. Da musst du aufgehalten werden. Du bist blind, wenn du glaubst, dein Weg sei der einzige Weg. Du wirst von deinen eigenen Zweifeln kontrolliert. Nehmen wir das mal. We are all controlled by our own doubts. Better that we should be relieved of them. Wir werden alle von unseren eigenen Zweifeln kontrolliert. Darum ist es besser, wenn wir von ihnen erlöst werden. With your soul and thousands of others, I will see this world purged of its suffering. Mit deiner Seele und tausenden von anderen werde ich diese Welt von ihrem Leid erlösen. Hear me, Woodica. Your servant calls for aid. Taos streckt seine Hände aus, als würde er einen ungesehenen Gast begrüßen. Er schließt die Augen und blickt gen Himmel. Hör mich an, Woodica. Dein Diener bittet um Hilfe. Ja, Standbild. Croak 10! Okay, Edea, Tumak. I'm here. Yes?
How may I help? Kanna beschwört. What? Durins beschwört. Achso, also zu einem Kampf möglich. Jetzt kann er. Durins beschwört. Following your lead. Kann er beschwört. Beschwöre ich mal und Edea. I could have done something. Fight on, my friends! Ah, Ulu, Ten! That's not really helpful. Down by one. So, jetzt ist nur noch er übrig. Mow it off. Zu deinen Füßen liegt der Körper von Taos. Hol, die Falten durch das stumme Ertragen einer ewigen Last entstanden, die durch das stumme Tragen einer ewigen Last entstanden war, nun auf seinem farblosen Gesicht geglättet. Seine Seele bleibt am Blick lang still, wehrlos, ihre Energie in der Niederlage aufgebraucht. Sie liegt über seinem Körper wie ein Leichentuch. All those lifetimes spent to preserve a single vital secret. I would expect a man to reconsider his choices after the first 500 years. Kanna blickt auf den Körper hinab, Gedanken verloren. All diese Leben, die er damit verbracht hat, ein einziges entscheidendes Geheimnis zu schützen. Man sollte meinen, dass man nach den ersten 500 Jahren seine Entscheidung überdenkt. That's the servant down and the mistress still to go. A good start, worthy of being built upon. Dem Diener ist das Handwerk gelegt, die Herrin fehlt noch. Ein guter Beginn, darauf lässt sich aufbauen. After journeying for lifetimes, I can't imagine his failure, knowing it was all for nothing. Sagani kratzt Itumak Gedanken verloren am Kopf. Nach einer Reise über so viele Leben hinweg. Was muss das für eine Enttäuschung sein, zu wissen, dass es alles umsonst war? He was good at serving his god, I give him that. He should have picked a better one. Er war gut darin, seinem Gott zu dienen, das muss ich ihm lassen. Aber er hätte einen besseren Gott wählen sollen. He spent his lives, more than any of us will ever know. For what? Binding the world to a lie. Could a man like that ever be redeemed? Arlof schüttelt den Kopf und blickt mit einer Mischung aus Mitleid und Erstaunen auf Taos hinab. Er hat viele Leben, mehr als wir je kennen, werden damit verbracht, die Welt an eine Lüge zu binden. Er blickt zu dir hinauf. Kann ein solcher Mann jemals errettet werden? Taos Seele erkunden. Du atmest tief durch und tauchst in Taos Seele ein. War sie in Farnheim noch ein Labyrinth aus engen Gängen und Sackgassen, so ist sie nun weitläufig und grenzenlos. Ihre Mauern zerfallen zu Schutt wie die Ruinen von Engwiff, als du sie durchquerst. Du reist eine schier endlose Zeit auf einen unbekannten Ort zu, eilend, eine Erinnerung, auf die du schon einmal einen Blick erhascht hast. Endlich siehst du sie, nicht mehr als ein winziges Licht am Ende eines langen Tunnels, das sich langsam vergrößert, je näher du kommst. Du gelangst in den Raum, in dem du nun stehst, doch er ist neu und makellos und voller Personen. Tausende von ihnen, die alle auf die große Adra-Säule und die sie umgebende Maschine blicken. Taos steht vor der Maschine und du bist nun eins mit ihm. Du überblickst die Menge und siehst faltige alte Männer und engelsgesichtige kleine Mädchen, Mütter, die Säuglinge wiegen, Väter, die ihre unruhigen Kinder fest bei der Hand halten und dich mit ernster Akzeptanz ansehen. Eine Frau mit Tränen in den Augen nickt dir kurz zu. Du drehst dich wieder der Maschine zu. Der Atem wird dir fast abgeschnürt durch das Gewicht unerwünschten Wissens. Du bereitest dich darauf vor, allein zu einer Reise ohne Ende aufzubrechen. Du schließt die Augen und öffnest sie wieder. Die Maschine steht weiter vor dir und ruft nach dir. Du stellst dich davor, legst deine Hände auf eine große mechanische Scheibe am Fuß der gewaltigen Kristallsäule und sprichst ein einziges Wort. Riesige Ringe erwachen knarzend zum Leben, nehmen Geschwindigkeit auf und bringen geschnitzte Drachenbeuler zum Leuchten und lassen die Plattform unter dir beben. Der gesamte Raum zittert jetzt ob der Kraft der immer schneller werdenden Maschine. Alle Geräusche werden von dem tiefen, ohrenbetäubenden Dröhnen der Maschine übertönt. Gleißende Tentakeln aus Licht schießen von der Säule ausgehend in alle Richtungen und du blickst in deine Schulter und siehst, wie sie die Menge verschlingen und sie hell brennen lassen wie heißes Eisen. Nach und nach verschwinden die Tentakeln und lassen nur aschende Bildnisse zurück, wo einst Personen standen. Viele zerfallen durch die Erschütterung zu grauen Haufen.